Ja, ich darf Sie wieder herzlich begrüßen zu unserem Live-Cam-Chat über Schnarchen, Schlafapnoe, Schlafstörung. Und wenn Sie sehen, dass ich zwischendurch wieder zur Seite gucke, das heißt, hier haben wir zwei Bildschirme, hier haben wir zwei Chats, wo dann halt die unterschiedlichsten Fragen gestellt werden und auf der einen Seite muss ich auch das Ganze bedienen. Deswegen gucke ich zwischendurch nach hier. Ich hoffe, heute Abend kommen auch wieder interessante Fragen. Es war ein erfolgreiches Jahr. Wir haben damit angefangen im Oktober, hatten sehr, sehr viele Anrufe und noch mehr E-Mails und noch mehr Anfragen, denn Sie wissen ja, wir verschicken kostenlos Info. Schreiben Sie uns, faxen Sie uns oder rufen Sie uns an. Ja, wir versuchen immer für Sie da zu sein. Oh, da müssen wir gerade schon wieder da sein. Schlafapnoe e.V. in Wuppertal. Mein Name ist Udo Bertram. Guten Tag. Tag, Herr Müller. Was kann ich Gutes für Sie tun, Herr Müller? Ja, das haben Sie... Moment, ich muss mal eben hier was leiser machen. So, das haben Sie schon seit längerer Zeit. Oder ist das, ja, Ihrer Frau ist das auch aufgefallen, dass Sie nachts die Luft anhalten, ne? Ja, das Einzige, was wir raten können, einfach mal dann zum Arzt zu gehen. Ach so, der Arzt will nichts davon wissen. Ja, das kann auch passieren. Das heißt, das Schnarchen wird ja oft in unserer Gesellschaft nicht als Krankheit anerkannt oder erkannt, muss ich sagen. Und da gibt es nur eins, dass Sie also zu Ihrem Arzt hingehen und sagen, Sie hätten diese Probleme, Ihre Frau hätte diese Atemaussetzer in der Nacht beobachtet und Sie möchten einfach eine Einweisung oder eine Überweisung zum Lungenfacharzt haben. Und da kann man dann weitere Dinge feststellen. Es gibt auch andere Methoden, aber das würde jetzt hier den Rahmen sprengen, da wir in einer Live-Sendung sind, hier im Chat noch ganz viele Anfragen beantworten müssen. Schreiben Sie uns noch eine E-Mail oder rufen Sie uns tagsüber an unter 0202 40 89 17. Ja, das ist prima. Ihnen auch. Danke, schönen Abend. Tschüss. Ja, das war wieder so eine typische Situation. Das heißt, der gute Mann hatte schon über ein halbes Jahr Probleme und sein Arzt sagt, ach, Schnarchen, das macht jeder. Und das ist, es schnarchen auf viele. Nicht jedes Schnarchen ist krankhaft. Das muss man einfach wissen. Wir müssen natürlich auch wissen, dass es das krankhafte Schnarchen gibt.